Wir haben ein paar Silber drin. Und ein Iron. Weißt du, wer das ist? Yes, my friend. Yes, my friend. This is very good. I don't really have friends, just people. Hast du da ein Schmützli gegeben? Geil. Wow. Nice, wow. Das ist ein Schwätzli. Nicht mal einen Hook getroffen bis jetzt. Geil. Chill, Bruder, chill. Hey! Hey! Bitch, weil ich habe so ein Hit für sie tanken. Jetzt sind wir gerade drei. Meistens machst du es nicht extra. Ich mach's meistens nicht extra. Nein, natürlich. Oh. Nice! Voll kassiert. Und nochmal. Boots, bam. Oh shit. Bam. Boots. Jetzt weißt du, wenn ich geguckt habe, nachher auch nochmal hooken. Das ist schon fies. Nice. Oh. Uff. LOL! Nice, Bro. Alter, fick dich weg, Alter. Oh lol. Falscher Knopf gesehen. Aber gar nicht so schlecht. Ups. Ja, easy. Easy, Bruder. Easy. Hat zwar beide Sammlers draussen, aber. Haben wir da schon Blade? Das war mega nasty. Alter, wir sind voll die Pros. Alter. Arsch. Hochladen, hochladen! Ja, dann, wie viel Gold hast 1130. du? Ja. Ich kann gerade wieder heimgehen. Das ist ja von dem Film an. Ja. Ich weiß schon. Gott, Dummy. Schieß da! Wenn der Gold vorbei ist, gehen wir auf zurück wahrscheinlich. Wie viel ist 1003, gell? 1003. Ja, jetzt hat ich's. Aber Dann wahrscheinlich. Nein, wir können nicht keinen Stoß gut, wir können nicht. Bis die unter dem 1000 sollten wir eigentlich wieder back sein. Oh. Jetzt müssen wir zwar. Ja, nein, wir können. Ja, ich glaube, es liegt lang. Ist jetzt mehr CS als ich. Also stehen bleiben. Sie Damage gefressen haben. Evelyn kommt ein bisschen. Blöder Zeitpunkt, hä? Nice. Oh fuck. Ich kann schon schnell back, weil ich glaube, die sind eh zurück. Okay, ich tue schnell ein Wort. Bist du pushen oder bist du? Nein, wenn du zurückkommst, dann bleib ich da. Alter. Ich habe einfach keine Ahnung, wie viel Damage der Shin macht. Macht recht viel. Vor allem mit dem BF Sword. Ja, du musst. Achtung, Thresh kommt von da. Ja, hab ich gesehen. Everyone's fighting to keep their heads above water. Jo, das ist jetzt blöd. Blöd. Was ist los? Ja. Du nicht so hart pushen, gell? Shit, hat grad nicht gelangt. This comes only the moment before. Perfekt. Pusht gleich zu uns. Aber Warwick ist bei uns. Warwick ist bei uns. Oh, was? Oh, what the fuck? Ah, sonst kurz löschen. Ah, und so. Mit ist leider nicht mitgekommen. Fuck. Ja, ich meine, ich hab das Thresh noch bekommen. Nice. Das ist super. Komm wieder. I sense the way will Ah, ein bisschen zu früh gewesen. Dings ist weg. Kannst pushen, glaube ich. Thresh wird ein bisschen gefistet. Hm? Mhm. Evelynn tut mich nicht so mega schlecht. Hm? Evelynn dunkt mich nicht mega schlecht. Nein, das stimmt. Sie kommt oft, wenn ich irgendwie reingehe und so. Es kommt auch jemand. Ja. Achtung, Achtung! Nico. I know who I am. Warwick kommt gegen Abend. Achtung, Achtung. Das ist. Okay. Ich habe noch kein Level 6. Pusht einfach harter. Ja, ist gut. Scrollt eigentlich, aber da. Ah, nice. I floated all the way to the bottom. Found there ain't none. Wir haben dort Wave können halten, das ist super für uns. Ah, sie haben ich nehme ja. Nice. Oh shit. Ah, hast du kein Heal gehabt? Hast du Nein, geheilt eben schon? nicht. Ah shit. Nice. Schnell die Steuer ein bisschen runtermachen. Stay right Ah, krass, nice. Sie hat schön dodged. Das schöne Wetter kann ich gar nicht brauchen dort. Ja. Achtung. Ja, ich weiß. LOL. Nein! Das hat mich richtig schlecht geholt. Ja. Ah. Nein. Okay. Das war ja gerade richtig fair gewesen. What the fuck? Lol. Gerade die hinten dran drauf. Ja, voll. Nachladen, sorry. Achtung, hinter uns. Ja, das ist viel zu greedy gewesen. Ja. Logisch. Nein! Lol. Nein! Nein, fuck. Schade. Es sind einfach alle wieder mal da unten. Wo ist doch das? Was macht der fucking? Hat er kein Leben? Alter, hat voll Leben. What the Ah, fuck? macht einfach nichts. Turret plating will soon fall. The world saw me drowning. Ja, schade. Was macht er jetzt denn? Ja, der hat keine Ahnung, was er machen. Alter, was? Ja! Das ist sicher nicht für mich golden gesehen, man. Merci. Boah, jetzt kann Playler leider. Bei der Ulti. Drei Mitte, die kannst. Ja, bin da. Obwohl, jetzt Nico kommt runter. Nico kommt runter. Nein, Nico Ah, ist da. ich und das auch. Das ist dann da. Nice. Fuck. Das ist nicht. Ist das nicht. Schade. Fuck. Nein, ich hab's nicht getroffen. Fuck, das ist voll gekillt. Schon gut. Oh. Nice. Ah, da ist ja Pink, da ist Pink. Ja, der Warwick ist ja nicht mehr. Ja, ich komme zu Drake. Aber ich habe Titel. Ich kann nicht alleine Drake machen. Nein, nein, nein. Also, mein, weißt du, Wegen Warwick kommt, weißt du? Warwick kommt. Ja. Ja, genau. Solid ground. Feels too stable. Ist ein bisschen spät für das, glaub ich. Ah. Auf go. Ja. Jo, ich habe keine Mana mehr. Ja, jetzt ist. Ich bin halt jetzt top so einen Break gekommen. Oh, was denn Herald? Oh no. Oh Gott. Ja, fuck. Wow. Nice. Nice. Easy. Ja. Zwei. Alter. Talent stirbt. Das war sau dumm gewesen vom Talent. I want to watch the world drown. Your turret has been destroyed. Ah. Jetzt muss ich langsam das Ding verkaufen da. No one's been lower than me. Nice. So ein Rapid Fire Cannon. Nice. Komm, komm, komm. Oh lol. Ja, das Last Hit ist das Thema für sich. Oh, der Victor. Warwick ist Bot. Fucking von Tower. Wie ist Vayne dort hinten? What the fuck? Came back with me. Wow, das ist leider low. Whoa, what the fuck? Nein! Idiot, hat nicht richtig gezielt. Okay. Nein! Okay. Sind auf drei gelaufen, okay. Well. Your Ich hab Flash, der Ult hat das nicht getroffen. Auch geil. Aldi, jetzt verpiss dich doch durch den fucking Jungle. Okay, weißt du. Alter. Ich tu Recall, also das Zeug holen. Das kommen alle zurück, anstatt zu pushen. Um die zwei Minions zu holen. Fuck you, ey. Alex. Ich hab back müssen werden. Cut the strings before they can pull 'em. Nicht push top, alle top. Upp. Ja, jetzt bist du nicht 0-3. Sie sehen, dass es drei sind, nur es nicht drei gehen. Oh. Oh, Fuck. Fucking hell. What the fuck, man? Jetzt stört worden. Ja, aber richtig. Oh no. Talon ist da oben rumtumpeln. Es ist Nein, jetzt wieder mal wieder. ein wunderbares Spiel. Aber ich habe zwei, drei Sachen, die ich gemisst und jetzt hat er treffen. Ja, das ist egal. Alter, Die das Scheiße. immer beten. Aber sie, Das ist sie. Lol, aber sie ist der Richtige gefolgt, hat sie, aber dann nachher. Geil. Das ist nicht sicher gewesen. Das ist aber allgemein. Yes. So. Das Slow, Mann. Mitte der. Schon bei wo Drake wartet, wenn da ist. Nice. An enemy has been slain. Jetzt könnte man eigentlich Baron probieren. Sehen's, aber ja, gegen Warwick. Ja, nicht. Oh. Fuck. Fuck. What the fuck ist das? Der killt mich anders. Was ist das Gewische? Hä? Shit. Fuck. Ich glaube, ich muss Mago eigentlich. Kann ich das immer noch? Nein. Dummes Sieg, Mann. Ich. Oh. Ah. Ja. Oh, der Viktor macht mir so viel Damage, Mann. Ja. Das ist nicht normal. Das ist, wie soll ich sagen, nicht normal. Nicht normal, hä? Ja. Oh shit. Das war's dann, glaube ich, wieder gesehen für das Spiel. Oh, schade. Und drei. Voll drei für Support. Bam. Oh, ich hab keine Ulti grad. Wieso geht's ja voll drei auf den Support? Oh shit. Oh, ich bin gecatcht. Uff, no. Oh, der Panther. Genau, der letzte, der macht so viel Damage. Oh. Gib ihr! Oh. Der Damage ist so behindert. Einfach rechtsklick. Weg. So gut. Ich könnte jetzt so der, weißt du, der einzige, so wie die, was auch immer gibt in League of Legends, die, was einzige noch etwas reissen und so, oh mein Gott, my team. Yeah. Oh, holy fuck, ey, macht die Damage, Jesus Christ. Hör auf, lass ihn in Ruhe, lass ihn in Ruhe. Lass ihn in Ruhe. Du hast gefehlt immer der Ulti, zum Glück. Hä? Du hast gefehlt zum Glück immer der Ulti. Hast du nicht eigentlich können, hast du nicht schon lange mal können Baron machen eigentlich? Ja, natürlich. Könnt ihr eigentlich mal go Baron warden? Ah, fuck. Okay, das ist unterbrechen. Ich habe auch viel Zaster. Ich bräuchte ein bisschen etwas. Jawohl, so irgendetwas. Bin ich gerade dewarden, weil das ist zu risky, aber Ja, Ward gesetzt. Du hast 10 Kills, Mann. Ja, mir läuft es eigentlich ziemlich gut. Muss ich sagen. Es tätscht auch ordentlich. Nein, jetzt hat er rauf. 1000 Damage, Mann. Ah, Ja, hat sie gemacht. Das ist die, die sich bewegt. Ja, ich habe nur gedacht, bis. Ah, das hat er sie getroffen. Jetzt hat sie mal getroffen. Also immer, der gerade läuft, ist der Klon und der, der so Ja, ein bisschen aber ich weg. habe gemeint, weil der Thresh hat den Hook da geschickt. Ach so, ja. Ich gedacht, das könnte sie trotzdem sein. Ich finde, Pyke macht einfach huere Spaß zum Spielen, aber Ja, das glaube ich. jetzt ist gerade kein Scheiß. Ja, Aber war einfach wieder. Das ist alles ein bisschen crap gerade in dem Game da. Oh lol, easy lag gehabt. Laut beide. Laut heiß verfehlt. Richtig gut gewesen. Weil ich habe gegen Abe geschossen und er gegen Uffen. Wir haben beide die Hooks so nebeneinander durchgeschossen. Keiner hat den anderen getroffen. Nein. Nein! Der CC, Mann. Einfach weggeklickt. Oh, nice. Ah, God damn it. Ja, es war nicht so schlecht gewesen für mich jetzt, aber ich habe einfach sonst ein bisschen reingeschissen. Also ich habe einfach gut, ich habe nur so rechts klicken eigentlich.